Herzlich willkommen bei einer neuen Sendung von ADR Tele. An heisinn als Hauptiwwerschriften vun dieser Edition. Die ADR unterstützt den Akteuren aus dem Horeca-Sektor hier Forderung für die Betrieber so sehr wie möglich nees opzumachen, für wat dat blutnotwendig ist, Restaurateuren reagieren. Da gibt ihr Gewur für wat die Großparteien an der Chambre de Gag mat de Wieler machen, an die ADR die einzige Partei ist, die am Kader von der Verfassungsreform Bürgerreferendum festhält. Die Initiative von mittlerweile 200 Enseignants, Edukateuren und Schülereltern wird sich gegen die verschärfte Maskenpflicht an den Schulen erforderte Minister Claude Mayjob für das direkt auf Eis zu legen. Dass der ganze Horeca-Sektor mit Cafés, Restaurants und Hotels weiter zu muss bleiben, über dem andere Betriebe absehen, das ist nicht von vielen krassen Widersprüchen an der Regierungspolitik, die die ADR an der Covid-Krise auch permanent kritisiert. Dabei ist die Regierung bis heute der Beweis schuldig geblieben, dass es am Horeca-Sektor zu einer Infektionskette kommt oder dass sich an einem von den Betrieben mehr Leute angestach hätte wie 2021. De Renzo Bellanima, Restaurateur aus der Uwerstadt, ass wie viel vu senge Kollegen finanziell fir bei an hanne wieder. Als Patron liefert hien lo selber Pizzaen aus, fir Kächten zu spuren. Trotz Lieferservice an Takeaway huet hien rund 60% Manner Umsatz, wie wann der Betrieb normal obers. An die versprochen Hölfe vun der Regierung schläfen. Wir brauchen zu ein Lo, und das ist ein großes Problem. Alles lebt elektrisch, Loyer, alles lebt, alles muss in Personal alles bezahlen. Also wir brauchen die so ein Lo. An den Schmengen, wir kriegen sie nicht so ganz schnell. Und das ist am Anfang den große Problem am Vergleich mit dem letzten Jahr, wo die Hölle für you einfach relativ sehr kommen. Ja, die waren ganz schnell kommen, ja. Also viel mehr schnell wie Lo. Auch de Jean-Claude Kolbach mischt sich Sorgen seine Existenz. Als Patron von einem Betrieb an der Rive de Klausen erfüllt sich von der Regierung an stark gelos. Ich kann ganz ehrlich sagen, wir sind noch Ende Februar, ich habe den Chômage an Menge Betriebe für Dezember noch nicht gekriegt. Wie stellt die Staatsstaat vor, dass ich die Suchen noch bezahlen Ende Februar aus Salären, die Leute brauchen, für hier das Appartement zu bezahlen, und ich habe mein Chômage von Dezember mal noch nicht gekriegt vom Staat. Da frage ich mich doch, wie also an dem nächsten Konfinement sind wir ob man es 4 bezahlt, wie der Chômage geht. Na, schau wir weit noch bezahlt. Auch das möchte ich natürlich nach einkehr Tresoriesprobleme und es ist schon kein Suchen da au départ. Ich meine, die Situation ist wirklich grav und der Staat muss da Erfahrungen machen, für mich schnell zu sein und einfach die Reaktivität zu verkürzen. Wir haben alles gemacht, was der Staat als Oberlust hat. Aber immer mit dem Sous-entendu, dass der Xavier gesagt hat, also entschuldigt, der Premier gesagt hat, es kascht, was es kascht. Es kann ja nicht heißen, es kascht ich, was es ich kascht. Das hatte ich nicht so verstanden. Das ist aber ein bisschen, wie ich es heute an meinem Portefeuille spüre, dass wir vom 16. März, 15. März und bis 1. November auf alle diese freie Sätze bleiben. Das ist nicht richtig. Und da muss auch etwas geschehen, wenn die Regierung nicht einfach zulassen, dass es so viele Independenten, Kreateurs d'Emploi einfach mal besser gehen und weiter gehen. An de letzte Monat ist an der Stadt zu einer ganzen Reihe Demonstrationen gegen die Fermeture vom Horeca-Sektor gekommen. An der ADR hat mehr wie einmal auch im Terrain hier Solidarität mit den Cafetieren, Restaurateuren und Hotelieren ausgedrückt. Die ADR unterstützt die heute Bewegung voller ganz. Das ist eine immense Gerechtigkeit, die hier en Cause als Restaurateuren, die nicht dafür schaffen. Da hängt auch Personalhandel drin, da hängt unbezahlte Salärhandel drin, da hängt noch das Thema auch immer mehr Täten, die vom Staat akkordiert sind, die schon seit Monaten lang nicht bezahlt sind. Kriegen heute zu hören, was eine immense Gerechtigkeit ist. Du schon mal partiell, den man zu spät bezahlt, und dann eine andere Sache. Wo noch musst du was schwätzen, das ist der Couvre-feu. Für was der Couvre-feu? Ich meine, all die Sachen, der Couvre-feu, die Fermeture von Restaurants, ob wir einen wissenschaftlichen Donné beruht hat. Was ist die Justifikation? Wo ist der Beweis, dass durch die Fermeture, durch den Couvre-feu, dass dadurch die Pandemie zurückgeht?
Kewese. Ich meine, das sind alle Sachen, die müssen nach bewiesen gehen und sind überhaupt nicht bewiesen. Das heißt, es weiß kein, für was die Mesuren hier überhaupt geholt werden, was Justifikation. Also der Schritt ist enorm. Und der ganze Sektor, an dem Restaurantsektor, an dem Horeca-Sektor hängt ja nicht mit Restaurants. Da hängen Fournisseuren, aber wie gesagt, Salarien, hier Familien und so weiter und so fort. Die Krise sanitär hat erst nach viel längernger Zeit ändert als. Der ist auf der Seite von den Restaurateuren. Wir mengen, das Restaurant müssen abgehen einer strengen sanitären Maßnahmen selbstverständlich. Aber vor allem auch, dass die Hilfe muss bei den Restaurateuren kommen. Und zwar lo. Am Kader vun der Verfassungsreform sollt eigentlich eng öffentlich Konsultationun aufgehalen gin an den zweite konstitutionelle Vot an der Chamber durch Referendum ersat gin. Dat hat DP, der LSAP an noch CSV 2010 an ihre Wahlprogrammer de Wähler versprach. Dat es Parteien an der parlamentarischer Institutionenkommission neicht méi vun diesem Verspreche wësse wollen, bedauert der DR, die als einzig het Versprechen hält, a wie eng Resolution gefordert huet, fir bei der Verfassungsrevision Referendumsprinzip festzustellen. Eng Worech, die bei den betroffene Parteien an der Chamber natürlich net gut ukom ass. Wir hunn nämlich wirklich e Wahlversprechen Bruch von den Parteien, die dat ugekündigt haben. Ich erkläre nicht Wert. Ich erkläre nicht Wert. Et ist doch billig. 2018 bei den Nationalwahlen die Leute versprechen, dass die Verfassungseng oder eng globale Reform aufgestimmt wird, und dann nur die Wahlen den Text an pur Klangtexter abzudelen, über die dann nicht mehr soll aufgestimmt werden. Wo sind wir dann? Für was hält die eigentlich Lützeburger Bürger? Ein Versprechen, was da gibt für eine Verfassungsänderung, die substanziell und Fürse von unserem Land umgeht und als Relation mit der Europäischen Union und als Staatsform und die Rolle vom Staatschef und Justizreform. Und die geht dann hin an die Mehrheit praktisch am kleinen Kreis, die Wort zu wählen und dann noch ein anderes Wort, andere Gesetze aufzulehnen, und die holt die Leute das weg, was er versprochen hat. Ich will heute zitieren, ja, es steht nicht da, 4 Klangdeler, Herr Gloden, mit CSV hat prinzipiell Versprechen gemacht. Vor dem ersten verfassungsrechtlichen Votum wird der Verfassungstext in regionalen Diskussionsrunden mit den Bürgern erörtert und durchdiskutiert. Dieser Text wird danach den Bürgern in einer Volksbefragung vorgelegt und wird das zweite verfassungsrechtliche Votum ersetzen. An dem Markt hier einen billigen Trick, wie du da lernst zu kommen. Wahlbetrug, der LSAP. Der LSAP hat gesagt, der neue Verfassungstext, da kann ich so ein global oder feier klein, der neue Verfassungstext, Herr Engel, der Hude schon blamiert, traut werden, wo lang sie kommt. Der neue zweite Lesung von der neue Verfassungstext, allen berechtigten Bürgern ausschließend nach weiter öffentlicher Diskussion zur Abstimmung. Also nein, Kartella ist so begeistert, dass sie mal draufschwärzt. Der neue Verfassungstext allen stimmberechtigten Bürgern anschließend nach breiter öffentlicher Diskussion zur Abstimmung per Referendum vorgelegt werden. Wahlversprechen von der LSAP haut gebracht. Just, dass man wissen, demokratische Partei, die den Namen nicht verdient. Die vier größten im Parlament vertretenen Parteien tragen diesen Text mit und haben sich für ein Referendum während der nächsten Legislaturperiode ausgesprochen. Da die Verfassung die eigentliche Rechtsgrundlage unseres Landes ist, muss im Vorfeld das Referendum mit weitgehendster und objektiver Information sowie weitmöglichster Bürgerbeteiligung begleitet werden. Alles das sind hohe Werte. Die Parteien, die das Versprechen 2018 de Wähler gehen hun das Versprechen haut gebracht. Herr Karteiser, die sieht am falschen Film. Herr Karteiser, die sieht am falschen Film, Herr Karteiser. Das, weil wir den Text an kleinen Kapiteln abdelen, dass wir als Land das Versprechen wollen drücken, was wir den Leuten gehen holen. So funktioniert Demokratie nicht. Da die hat ein klares Bekenntnis zum Referendum. Wir haben keine Verfassungsänderung ohne das Referendum, ohne das Leute. Die Bürger in diesem Land sind das Recht und über das wichtigste Gesetz, das wird unser Staat formiert, aufzustimmen. An mir herrle Wort, an dir bricht er Wort. Das ist so nicht merci.
Die verschärfte Maskepflicht, die de bloen Edukationsminister de Kanner an alle Schule vum Land oberlecht huet, geheiert direkt aufgeschäft. Dat fordert eng Initiativ vu Lehrpersonal an Eltern, die se schon lächt Joer en affe Code geholt hat, fir sech géint Maskepflicht ze viren. Nodems de Claude Meiglo auch op den zweeten opene Brief vun der Initiativ net reagiert huet, ass et Novel dat juristisch Schritt géint dem Minister seg Decision en erholgi sinn, Gerichtsprozedur leeft. Ein ganz rezent Etude an Deutschland huet gewiesen, dass mittlerweile ein Drittel vun de Kanner schiiert, psychisch schiiert vun den Maskendrohen hunn. Du winst also fir eis ganz urgent ze agieren, an ze gucken, dass Kanner vun der Maskepfliger, vun der ganz restriktiver aktueller Maskepflicht befreit gin. Sëllechen Etyden, die och schon virun der Covid-Krise gemerk goufen, weise klar drop hin, dat dat lang Drohen vun Atemschutzmasken gesundheitsschädlich kann sinn. Bei klenge Kanner vu 6 Joer die lo an der Schule permanent e Mask drohen mussen, ass dat eng besonnech Gefahr, dat sech d'Regierung fir eng ganz rëtsch relevant Studien net interesseiere schenkt, dat das dramatisch. An eng Studie, die vielleicht seht, Maske sinn gut, die einer soen. Jetzt vergeset wird Maske sie von Ufang an immer nicht mehr durchgewischt als chirurgischen Dingen für die Leute, die am Spital schaffen. Für kein Keimen, irgendwelche, dass kein Keimen und ein Oppewund von einem Patienten kommen. Pas plus, pas moins. Und das, wo kann er zu verlangen? Das man vorspellt? Nein. No-go. Development, Immunsystem, wo sie nach am Gang sind, zu developieren und da einfach so, ups, komm, wir machen die Dingen drauf. Nein. Nicht aufverstanden, das man nicht. An den Masken da sind ganz viele schädliche Sachen dran, schon allein Antioxidanten, das Klebmittel dran, es sind Kobalt bei den blauen Masken dran, an anderen Sachen, die mal erstens einfach nicht mehr, was die Maske belangt, nicht an der Reihe sind. Natürlich schon Schüler, besonders ab einem Alter von 6, 7, 8, 9 Jahren, so wie ich das schon ein gesagt habe, extrem Probleme, weil sie erstens sie haben Konzentrationsschwierigkeiten, sie haben Atemnot, sie haben keine Mimik mehr, wir haben das schon alles beschwert gehabt. Die psychische Schäden, die dabei kommen, ist auch ganz oft die Angst. Die Angst, einfach eventuell einem anderen können zu schützen, wenn ich die Maske nicht anhabe. Lo hofft den op Verwaltungsgericht für den Minister seg verschärfte Maskepflicht zu kippen. Dass Malo ein Referé frohen für die Decision dort zu suspendieren, en attendant, dass als Recours für Gericht zu einem definitiven Urteil kommt. Den Edukationsminister also an der Pflicht, für lo ganz sicher über mögliche Risiken für die Gesundheit abzuklären. Es muss schließlich bedenken, dass Atemschutzmasken von den Kanner stundenlang gedroht gehen. Da gibt es deutsche gesetzliche Unfallversicherung, die ganz klar sieht, und ich meine, das nicht nur für Kanner, das für alle Menschen, die eine Maske anhat, und egal welchen Beruf und egal welchen Sport, ganz egal, maximal 75 Minuten anhaben. Und danach hat die Maske aufgedoen zu gehen und muss eine halbe Stunde können geatmet gehen, okay? Sauerstoff, d'accord? Und nicht den CO2, den man an der Maske kann. Das ist auch ganz cool, dass sie an den Schulen die Detektoren machen, um zu gucken, wie viel CO2 das an der Luft ist. Ich meine, es wäre mehr wichtig zu gucken, wie viel CO2 an der Maske ist. Die Schüler haben bis 10 Stunden den Tag müssen anholen. Schule, Bus, bis heim, wie auch immer. Auch der gesagt natürlich die Maskepflicht ganz kritisch an die Regierung an dem Sinn schon mal einer Reihe parlamentarische Frohe befasst. An einem aktuellen Fall von Stoffmasken aus Lützeburg gibt mir an unserer Approche bestätigt, dass Masken sind von den Autoritäten zurückgezogen, weil giftige Nanopartikeln dran sind. An der Chambre war et obenneits den Opruf und die Regierung, dat als persönlich Freiheiten nes mussssen hergestalt ginn. Eng Reihe Richter an de Länder rundherum is zu Rezenter an Urteiler festgehalten, dat Covid-Krise keng Notsituation mehr durchstellt an dat Grundrechter vun de Bierger nes hergestalt musse ginn. Mehr als RDR poche weiterhin darüber, dat als elementär Grundrecht agale gin, erschwätze es Gegenteilsgang speer aus, die Eisermenung misst opgehowe gin. Auch Gerichter, zum Beispiel an Holland oder auch teilweise an Deutschland, je nur Bundesland, hat rezent Urteiler gesprochen, wo die Legalität von den Ausgangssperren auf hohe Gestalt geht. Er hat argumentiert, dass im Moment keine akute Notsituation mehr besteht und die Ausgangssperre eine strikte Einschränkung
von der Bewegungsfreiheit von Delikten am Privatleben aus. Sowohl der Ausgangssperre, wo für die medizinische Succès bislang kein Beweis vorliegt, wie auch zum Beispiel die Limitation auf Zählen demselben Staat, die in der für Besicher gehen, stellen wir vor, 2 Leute, die bei 4 Leute, als 6 Leute, das erlaubt, 3 oder 4 Leute nach aus demselben Staat, die bei 2 Leute, das verboten. Das wird der unlogisch und noch von den meisten Leuten nicht zu verstehen an den Stellenangriff an die garantierten Grundrechte von unserer Verfassung der. An unserem Rechtsempfinden als der Staat zuständig für das Leben am öffentlichen Raum so weit wie nötig, also human wie möglich zu organisieren. Aus dem Privatleben von Delikt soll und muss der Staat sich aber heraushalten. Aber wenn das muss gemerkt gehen, dann müsst ihr an der Chambre für das Maßnahmen, die an der Verfassung verankert sind, auch eine 2/3 Majorität hierüber befallen. Der pocht weiterhin op Freiwilligkeit, wat d'Impfung gegen den Coronavirus ugeht. Auch wenn es an der EU keine Impfpflicht soll gehen, so hält aber den Druck auf Menschen, für sich impfen zu lassen, europaweit zu. Dafür erinnern wir an eine aktuelle Resolution vom Europarat. Da heißt es unter anderem, dass Impfungen gegen den Covid-19 nicht obligatorisch dürfen sind, und Leute, die sich nicht impfen wollen lassen, nicht diskriminiert dürfen gehen. An am Studio begrüßen ich den Parteipräsidenten Dr. Jean Schoß, dat ass net géint d'impfen, man géint eng Impfpflicht. Kannst du das erklären? Ich denke ja, die Impfpflicht gif automatisch implizieren, dass rëmme Grundrecht vun de Leiit fortgeholt geif, dat ass für eis als ADR net not zu vollziehen und noch nicht durchzuziehen. Rechnen wir mit der Freiwilligkeit. Natürlich soll den Leute incitieren, sich freiwillig impfen gehen zu lassen. Incitieren, wirklich nicht zwangen, sondern incitieren. Und da muss ihnen sich ganz klar bewusst sein, dass irgendwann ein der Punkt erreicht, dass zu Lützeburg, wo über 50% von der Population entweder geimpft sind oder positiv durch die Krankheit selber waren, sodass wir von einer Herdenimmunität, an der wir Black ausgehen können. Und das Herdenimmunität wird dann automatisch dazu führen, dass auch der ganzen größten Teil von den Restriktionen abgehoben gehen kann. Das haben wir ja auch an der Influenza gehabt. Du konntest sich impfen lassen, das wäre ja auch freiwillig oder ist noch immer freiwillig. Und trotzdem haben wir keine Restriktionen, was die persönliche Freiheiten von der Leuten geholt. Was die verschiedenen Impfstoffe gegen den Coronavirus umgehen. Du hast zum den AstraZeneca stark an der Diskussion im Moment. Ist den Impfstoff nicht sicher? Also, was ich grundsätzlich so muss, die 3 am Moment heute zu Lützburg zugelassenen Impfstoffe sind allen 3 sicher. Sicher, soweit wie die Etüden, die Band in den letzten 12 Monaten gemäht sind, beweisen können. Sie sind aber an einem großen Large Scale quasi benutzt, wenn wir gucken, an England, dass 1/3 von der Population in der Zwischenzeit mit AstraZeneca geimpft gehen. Natürlich gibt es bei allen Impfungen immer Impfzwischenfälle. Die gibt es aber auch schon beim Influenza-Impfstoff. Nebenwirkungen, ja. Zwischenfälle, ja. Die haben nichts mit dem Impfstoff als solches zu tun. Das sind verschiedene allergische Reaktionen, die auftreten können. Das tun wir aber auch beim Tetanus-Impfstoff, das kennen wir beim Diphtherie-Impfstoff, das kennen wir bei dem den Impfstoffe gegen Geldzicht. Das sind eigentlich Sachen, die der Mediziner ganz normal erwartet, die aber noch nicht exzeptionell sind. Natürlich, wenn ich Millionen von Leuten, wie der Moment geschieht, beim AstraZeneca-Impfstoff impfen, habe ich auch bei einem verschwundenen kleinen Prozentzahl immer eine ganze Reihe von Zwischenfällen, die dann am Moment natürlich auch ein bisschen abgespielt gibt, weil es etwas Neues ist, weil es einfach spannend ist an dem Sinn. Der Impfstoff selber ist aber gut, garantiert auch einen Schutz, bald 100%igen Schutz vis-à-vis von der schlimmen Erkrankung Covid-19. Ja, du würdest just kurz unterbrechen. Ja, das ist ja aber so, das ist nicht, Jean. Das ist ja aber so, dass ihn trotzdem kann krank gehen und auch nach Ausstechen kann sein, auch wenn geimpft ist. Also, das, was wir Stand heute wissen, ist, dass ihn bei allen 3 Impfstoffen nach einer Lichtform oder einer mittelschweren Form
vom COVID-19 kriegen kann. Was sicher ist, dass bei allen 3 Impfstoffen man 99% Sicherheit, das Biologie, das gibt kein 100%, in 4 den schweren Ausbruch, der Tisch Spidolsaufenthalt, Intensivstation, also bei allen 3 geschützt. Anderei, so merci für all das Explikationen. Gern geschieht. Akte vu Gewalt am öffentliche Raum holen heute zu Lützeburg an der Lächt immer mit zo. Da mischt der RDR suge. Bonjour die Damen an die Herren. Heit zu Böneweg ass fir pudeich e Fabriersche geschitt. E jonke Mann vun 18 Joch ass ëmbruch ginn vun 2 Mineuren, an et ass leider net den enzeschen Incident an dem Jean de man lächter Zeit an eisem Land ze bekloen hunn. Jongkleit gi vun Äen ugegraf, Messerattacke geschéien, Ostadtland an Sicherheitssituation huet sich an den letzten Jahren einfach dramatisch verschlimmert, auch von der Regierung dat net voll zogin. Wir haben als ADR dezidiert zu reagieren. Wir sind gleich als pur Deputierten haut hin auf Bönweg kommen, für eine klare Message zu machen. Die Message, dass die ADR nicht aufrückend die Situation zu verharmlosen, aber schon gut nicht, wie sie zu tolerieren. Wir wollen, dass Leute hier am Land können dat Recht zu hunn, nämlich ein Recht auf Sicherheit wirklich auch können leben. Und dafür müssen Maßnahmen geholt gehen. Muss ich mal feststellen, wir sind heute zu Bonneweg, gerade nicht weit von Neuweg aus den LTB, den Bonneweger Lycée. Und da ist ein Schüler aus dem Lycée, den hat sein Matschüler heute zu Bonneweg am Quartier mit einem Messer erstach. Muss ich feststellen, was kann noch Schlimmeres geschehen, wie das, was da geschieht ist. Ich kann mich nicht erinnern, dass je ein so ein Fall zu Lützeburg war. Und da fand ich einfach komplett deplaciert, weil dann der Minister hier geht und Radio Moes frei zu dem Fall lapidar seht, Kriminalität und Gewalt wäre nach immer gehen. Das ist für uns inakzeptabel. Viele Leute haben Angst. Die haben Angst, auf die Straße zu gehen. Die ist genug, und die Polizei ist genug. Die Polizei ist genug, weil sie Leute festhüllen an der Truppe laufen, so immer, sie lachen ihnen immer ins Gesicht. Und mir ist auch genug. Das ist eine Situation, die ist teilweise nicht mehr zu erdrohen. Das zu Bonneweg auf der Gare und dann auch auf andere Plätze hier im Land. Und da fällt Ihnen nichts Besseres an, wie hier an der Zeitung steht, Polizei rät Frauen nachts nicht alleine aus dem Haus zu gehen. Das muss man sich vorstellen. Das ist der Beweis, dass die Regierung kapituliert für eine Kriminalität. Als Gemengekonseil für die ADR an der Stadt begrüßen wir ausdrücklich, was die Blo an die Schweiz gemacht und nämlich dat Lo Privatpatrollen zusätzlich zur Sicherheit beidrohen. Contrairement zu den Gringen an den Roden, die dat attackieren, fanden mir dat ein ganz gut Sache. Wenn wir da schon bei politischer Responsabilität sind, besonders von den Kollegen von der Gringerpartei, muss ich sagen, hey, als ganz klar, der geringe Polizeiminister an die geringe Justizminister an der Verantwortung. Sie sind verantwortlich dafür, für Prioritäten zu setzen. Police soll prioritär bei Gewaltakten, bei Vol à main Armee und so weiter agieren. Anstatt 350 Corona-Kontrollen will ich Moes Radio hören, dass 2 Voyous festgehalten sind, die jungen Messer bedroht, für das soll so vom Bankomat abheben. Und ich hätte gern, dass der Polizeiminister der Polizei erlaubt, zu kommunizieren, wie viele Überfälle es wirklich gibt. Am November und Dezember waren das am Territoire von der Stadt Lützeburg 42 Stück. Hören wir das, nehmen wir hören es nicht. Aber für was hören wir es nicht? Weil eine Zensur stattfindet durch den geringen Polizeiminister. Und dann die geringen Justizminister soll aufweisen, weil es gibt eine Politik, die poursuit, dass prioritär mit der ganzen Herd so Sachen wie die Toten poursuiviert gibt. Aber wenn der Parquet nicht genug Ressourcen hat, dann muss Ressourcen auf die prioritären Dossiers gebündelt gehen. Das ist eine Frage von politischer Responsabilität. Und da muss es auch an Strafrecht gehen, Mineuren, die alt genug sind, für den Menschen umzubringen, sind noch alt genug, für sich der richtige Justiz, dem richtigen Strafvollzug zu stellen. Auch da verlangen wir als ADR eine ganz klare Reform. Wir bleiben beim Thema Sicherheit, das am Kader von einem Statement von den ADR-Frauen am Vorfeld vom Internationalen Frauentag. Bonjour, die Damen und die Herren. Mein Name ist Sylvie Michel und ich bin Präsidentin von den ADR-Frauen. Wie mir habt ihr sicher auch gemerkt, dass das Land sich an den letzten Jahren radikal verändert hat. Aber leider nicht zum Guten. Eng von denen wohl dramatischen Entwicklungen ist die, dass Kriminalität
immer mich schlimm geht. Op viele Plätzen am Land haben mir Klappereien der Stürenbanden, auf ihre kurzem als nach zu Boneweg ein junger Mann von 2 Mannerjährigen umbrücht ging. Viel Elerleid, a viel Frauen trauen sich bald nicht mehr auf die Straße. Die All Avenue an der Stadt an de ganze Gera Quartier sind zu engem Stadtteil gin, wo kaum nach ihnen hingeht, wenn er nicht unbedingt muss. Kein Wunder, dass immer mehr Geschäfte eitel stehen. Das ist ein Scham, was aus unserer schönen Stadt geht. Drogekriminalität wird von dieser Regierung offensichtlich toleriert. Sonst gingen sie ja endlich etwas dagegen erholen. Die Polizei braucht mehr Kompetenzen. Die gering wehren sich dagegen. Die Justiz müsste endlich durchgreifen, aber auch da kann ich nicht feststellen, dass der politische Willen da wäre. Ein Eindruck als den, dass dem geringe Polizeminister Cox und der geringe Justizminister Chanson den Schutz von den Kriminellen deutlich mehr Herz liegt wie der Schutz von den ehrlichen Bürgern. Gegen die organisierte Hescherei wird seit Jahren nicht gemacht. Die Stehlen an den Geschäften kriegt kaum Switten. Die nigerianischen und anderen Drogenmafiaen können auf der Gare bald ungesteuert operieren. An den zuständigen sozialistischen Minister Asselborn möcht neicht dogent. Eler Leid a Frauen an net nëmme sie, gi belästigt, beledigt, heinst du auch vom Trottoir aufgestoß. Die All Avenue, dat war früher eng Visitekat vun der Stadt Lützeburg. Haut, also denk Zumudung, wir mussten da durchzugehen. Mehr ADR Frauen hun es genug. Wir holen den internationalen Frauentag als Gelegenheit, für zu sagen, dass wir nicht gerne Zustände an unserem Land hätten, an denen wir können an Sicherheit leben. Wir wollen nicht, dass die Polizei muss sagen, dass Frauen oben nicht allein sollen aus dem Haus gehen. An unseren An müssen die ehrlichen Bürger an unserem Land und natürlich auch wir Frauen uns können allzeit frei und sicher bewegen. Egal wie viel Auer an egal wohin wir wollen gehen. Andere Frauenorganisationen benutzen diesen Tag für gegen das Wort Pappenkongé zu manifestieren. Das machen wir nicht. Wir ADR Frauen sind eine Frauenorganisation, die für ein Maddenähen von Frauen und Männern steht und nicht für ein Gegendennähen. Wir ADR Frauen kümmern uns die Sorgen und Probleme, die die Frauen hier im Land wirklich beschäftigen, wie zum Beispiel hier Sicherheit und hier Gesundheit. Auf unserem Fändel steht nicht feministisch Ideologie am Männerhass. Für den Internationalen Frauentag vom 8. März zu feiern, machen wir Samstag, den 6. Tag, den 6. März, ein Protestpiquet für das Polizeiministerium. Wir wollen damit ein deutliches Zeichen setzen, für den geringen Minister zu sagen, dass wir gerne ein sicheres Land hätten für jeden, aber besonders auch für die, die sich selber nicht so gut wehren können. Die Kinder, die Frauen, die Elerleute, die mich schwach leiden. Der Staat soll uns endlich beschützen. Wir wollen mehr Polizisten, mehr Kompetenzen für die Polizei und eine Justiz, die durchgreift. Wir wollen eine Null-Toleranz-Politik und einen engagierten Kampf gegen Kriminalität. Wir wollen das Land, die Leute, die nichts an unserem Land verloren haben, weil sie illegal auf unserem Territorium sind, das Land müssen verlassen. Wir sind es mit der Politik von der Gambia-Regierung, die die Kriminellen schützt, am Platz die normal Leute. Wir ADR-Frauen wollen, dass das Land an als Stadt, auch Lützeburg, Esch und Ettelbrück, nicht sicher gehen. Und dafür protestieren wir. Dafür stimmen wir, dass ADR-Frauen stehen für ein besseres, ein sicheres Lützeburg. Vielmals merci für die Nullausstrahlung. Wie stehen die Jungen von der Adrenalin zu der Össi-Pap-Diskussion, die von der RDR losgetrüppelt ging? Wir werden einen e-biologische Pap an eng biologisch Mam soll gehen, die am Gesetz auch so genannt solle gehen. Heise Clip von der Junker RDR. Moin, mir als Adrenalin sie schockiert, wat Handle vu verschiedene Politiker vun de Majoritätsparteien ugeht, für allem vun déi gering. An der Läch ginint Begriffer Pap am Mam an alle legalen Texter immer mehr vorgestalt.
an net nëmmen dat, et gët ze goe versicht fir d'Noioun vun der Famill nieef der Mam an dem Pap aus alle legalen Texter komplett auszuschleessen, wat vun der geringer Justizministercht approuvéiert gëtt. De Ferner Karteiser hat er senger Chambersreet et op de Punkt brucht. Wëster, dat Dir verbal afleicht anecht och de Pap ofschaft. Wëster, wie de Pap heecht bei der Madame Tanzer bei en dee geringen. Et gëtt Mam nach. Du kann noch darüber diskutieren, wat ass gene eng Mam de an de Diskussion gin schlo net an. Mit de Pap ass net mit de Pap le Père, den gëtt net méi. Et gëtt den autre Parent de Naissance. Und all die Männer und all die Pappen, die als dobause nolächteren, die solle wissen, dat mat der geringer Ideologie sind sie net mit Pap, sie sind autre Parent de Naissance. Et ass eng Diskriminierung vun de Männer an ihrer komischer Ideologie, die mir net akzeptieren. Einmal pu Beispieler vun offiziellen Dokumenter vun Noioun vum Pap natierlech ring onabsichtlech ewäschgelos gouf. Breet vum Herr Karteiser huet zu vill Diskussionioune geféuert. Op Facebook zum Beispiel affichéiere vill höfrech Pappen de Slogan „Ech si Pap". Green Politiker, wie Deputéiert Stephanie Rampin, verfälschendes Realitéit, op déi de Ferner Karteiser opmerksam gemacht huet, an dem sie vu Fake News respektiv vu Populismus schwätzen. Von der Madame Rampin krudech noch immer keng Antwort, wat dat ganz mat Populismus oder Fake News ze dien huet. Den Herr Karteiser gëtt gené dat wat an dem Gesetzestext steht, mam steht noch do de Pap net. Och d'Organisatioun Fathers Against Discrimination weist op dese Problem hin. Och als innenministersch ass ze kritiséieren. Ministersch fir Gleichstellung tëcht Fraen ass kenge Madame Bofferding de ger Fake News verbreet, wie zum Beispiel Hai, de Gender Pay Gap leit bei 16%, weng schnell Wikipedia sich ergëtt, dat de Gender Pay Gap tëcht 2 a 7% leit. Et kënnt awer noch viel méi schlimm. Di Frauen huet gedurcht, Di wär ass dem Schneider. Nee, déi geringer Nenner Politiker hunn ichch natilech net vergiss. Dat heescht haut se ders gët an offiziellen Dokumenter keng Mam a ke Pap méi. A belo si Dir de Parent 1 oder Parent 2. Also d'nächst Käier, wann Dir op eng ältere Versammlung gitt, da gitt gefrot, ob Dir de Parent 1 vun Ärem Jong oder Ärem Mädchen sit. Et deet mal leetlech gët Jo keng Jungen a keng Medescher méi, dat teech op Dir den Parent 1 vun dësem Wiese sit. An da kennt nach so weit, dats verschiedene Profen so Sache so ewéi zum Beispiel wat du es kind genderneutral Pronome benutzt, andere Tenue mat Dir. Ihr kennt natürlich darüber lachen. Mit dat wird wahrscheinlich irgendwann Realität gehen. Et fängt schon dummer da an, dass Motion vom Deputéierte Fred Keub über den sogenannten genderneutralen Spruch, der ganz bedenklich ist, nicht wirklich echt geholfen auf meiner Meinung. Das wird hier geplant ist, für die Notion vom Pap komplett erwäscht zu lassen und auch die von der Mom komplett zu ignorieren, das wird zu manchen negativen Konsequenzen auf unsere zukünftige Societät haben. Weil das, was eine Gesellschaft, die zusammenhält, ausmischt, sind starke Familien. Aber wenn wir aufhängen, Bild von der Familie immer mehr auseinanderzuholen und auch zu ignorieren, da wird das zu einer mehr größeren Spaltung von der Gesellschaft führen, was natürlich nicht gut kann sein. Vielmals merci für das Adrenalin, Maximilian Voroschillo. Merci Dan. Am Mirhai vun ADR Tele soniglo Merci, dat Dir mat dabei wärt. Op der Tele kënnt Dir als zwar net op RTL, mat dofir bei Doc, an op Apart TV zivéieren, a vergiss doch net fir regelméisseg op eiser Internetseite oder op Facebook zu informieren. Bleif gesund, Eddie, a bis die nächste Käier.